Winterlied Das Feld ist weiß, So blank und rein, Verkoldet von der Sonne schein, Die blaue Luft ist stille, Hell wie Kristall blinkt über all der Fluren, Silberhülle, Der Lichtstrahl spaltet sich im Eis, Er flimmert blau und rot, Und weiß und wechselt seine Farbe, Aus Schnee heraus ragt, Nackt und kraus, Des Dorngebüsches Garbe, Von reifenduft befietert sind die Zweige rings, Die sanfte Winde im Sonnenstrahl bewegen, Dort stäubt vom Baum der Flockenpflaum, Wie leichter Blütenregen, Tief sinkt der braune Tannenast und drohet, Mit des Schnees Last den Wanderer zu beschütten, Vom Frost der Nacht gehärtet, Kracht der Weg von seinen Tritten, Das Bächlein schleicht von Eis geengt, Voll lauter blauer Zacken hängt das Dach, Es stockt die Quelle, Im Sturze hart zu Glas erstarrt, Des Wasserfalles Welle, Die blaue Meise piepet laut, Der muntre Sperling pickt vertraut die Körner vor der Scheune, Der Zei sich hüpft vergnügt und schlüpft durch blätterlose Heine, Wohl an! Auf festgediegener Bahn klimm' ich den Hügel schnell hinan Und blicke froh ins Weite Und preise den, der Ring so schön Die Silberflocken streute.